예, 오늘의 이제 주제는 선택입니다. Ja, das Thema heute ist die Wahl. 예. 여러분 삶은 이 선택의 연속이라고 이야기를 합니다. Man sagt, im Leben muss man immer wählen. 예, 우리 삶 속에 선택을 해야 될 게 참 많죠. Also im Leben gibt es sehr viele Sachen, wo wir etwas wählen müssen. 그리고 어떻게 선택하느냐에 따라서 인생이 달라지는 것입니다. Und je nach Entscheidung ändert sich dann das Leben. 뭐 내가 대학교를 갈 거냐 아니면 직장으로 아우스빌딩을 할 거냐. Also möchte ich arbeiten gehen oder möchte ich eine Ausbildung machen? 예, 그런 것 어릴 때부터 이제 그런 걸 선택해야 되잖아요. Also von klein auf muss man so etwas entscheiden. 직장을 갈 때 내가 이 직장을 갈 거냐 아니면 다른 직장을 갈 거냐. Also wenn man auf die Arbeit geht, möchte ich auf diese Arbeit gehen oder auf die andere? 그리고 결혼을 할 때 내가 이 여자와 결혼할 거냐 아니면 저 여자와 결혼할 거냐. Und wenn man heiratet, möchte ich diese Frau heiraten oder die andere Frau? 제가 우리 교회 이원우 형제라고 있는데 Also in unserer Gemeinde gibt es den Bruder Wonu Lee 오늘 보니까 이제 대표 기도를 했는데 und er hat heute für uns gebetet, 얼굴이 안 보여요. aber ich konnte sein Gesicht nicht sehen. 얼굴을 팍 숙이고 화면에는 머리카락만 보이더라고요. Also er hat seinen Kopf gesenkt nach unten und man konnte nur seine Haare sehen. 아, 저거 밑에 지금 적어놓고 읽고 있구나 싶더라고요. Und ich konnte dann merken, dass er etwas abliest, 기도문을 애웠으면 얼굴을 드러내 놓고 할 텐데 weil wenn er diesen Gebet auswendig gelernt hätte, dann hätte er sein Gesicht gehoben. 예, 아직 독일어를 잘 못하니까 자신이 없으니까 이제 밑에 보고 읽은 것 같더라고요. Aber weil er noch nicht sehr gut in Deutsch ist, hat er es abgelesen. 뭐 읽어도 되고 뭐 애워도 되는데 Ja, es ist zwar nicht wichtig, ob er es abliest oder auswendig 이제 lernt. 원우 형제를 하루는 불렀어요. Und ich habe einmal den Bruder Wonu Lee zu mir gerufen. 야, 형제 결혼하면 좋겠다. Bruder, es wäre schön, wenn du heiratest. 자기도 좋겠다 그러더라고요. Und er sagte, er möchte es auch. 그래. 그래 내가 뭐 좋아하는 자매 있냐 물었습니다. Und ich habe gefragt, gibt es vielleicht eine Frau, die du gerne hast? 없다 그러더라고요. Und er sagte nein. 그럼 내가 소개해 줄 테니까 결혼할 거냐고. Und ich sagte dann, wenn ich dir eine Frau vorstelle, möchtest du sie dann heiraten? 아, 목사님이 소개시켜 주면 자기가 믿고 결혼하겠다는 거예요. Und er sagte dann, ja, Pastor, wenn du mir jemanden vorstellst, dann werde ich an dich glauben und sie dann heiraten. 그래서 제가 야, 안나 어떠냐 그랬어요. Und ich habe gefragt, wie findest du Anna? 원우 형제가 너무 놀란 거예요. Und der Bruder Wonu war sehr geschockt. 그래 몇 분 동안 말을 안 하는 거예요. Und er hat für ein paar Minuten lang nichts gesagt. 그 안나가 싫어서 저러나? Und ich habe mir gedacht, findet er Anna nicht gut? 안나도 좋은데 왜 저래 눈이 높지? 이랬어요. Ich finde, Anna ist passend, sehr passend, aber wieso möchte er sie nicht? 근데 이제 나중에 알고 보니까 Aber dann habe ich später erfahren, 원우 형제는 안나 이야기를 하니까 우리 오한나인 줄 알았어요. und der Bruder Wonu dachte, als wir von Anna gesprochen haben, dass wir über Anna O sprechen. 우리 오한나가 지금 제 둘째 딸인데 Also Anna O, sie ist meine zweite Tochter. 오한나를 이야기한 줄 알고 형제가 너무 놀랐다 그러더라고요. Und er dachte, wir reden gerade über Anna O und deswegen war er sehr schockiert. 예, 오한나가 아니고 구한나예요, 구한나. Und ich sagte dann nicht Anna O, sondern Anna Q. 그래가지고 이제 둘이 결혼해가지고 지금 잘 살고 있는데 Und jetzt sind die zwei verheiratet und leben ein glückliches Leben. 내가 누구하고 결혼하느냐 여러분 거기에 따라서 또 인생이 달라지는 거죠. Also das Leben verändert sich, indem wen ich heirate. 예, 내가 어디에서 살 거냐, Wo werde ich leben? 내가 어떤 직장을 다닐 거냐. Welche Arbeit werde ich lernen? 순간순간 여러분 우리 삶 속에 많은 결정을 해야 되는 일이 있다는 것입니다. Also im Leben müssen wir vieles entscheiden. 예, 그리고 우리 인생에서 제일 어려운 게 여러분 힘든 게 뭐냐 하면 바로 이 결정하는 것입니다. Und das Schwierigste im Leben ist, etwas zu entscheiden. 예, 어떻게 결정하느냐에 따라서 인생이 완전히 달라져 버리기 때문에 Weil unabhängig von der Entscheidung verändert sich unser Leben. 그래서 사람들이 결정을 해야 되는 순간 앞에 서면 망설인다는 거죠. Und jedes Mal vor der Entscheidung zögern die Menschen. 우리 인생이 기회가 여러 번 있으면 이렇게도 해보고 저렇게도 해보고 할 텐데 Und wenn wir vielleicht viele Chancen im Leben hätten, dann würden wir vielleicht mal diesen Weg gehen und den anderen.
예, 인생이 그렇게 많은 시간이 있는 것도 아니고 기회가 있는 게 아니잖아요. Aber im Leben gibt es ja nicht sehr viel Zeit oder Chancen. 예, 어떤 중요한 일들은 한 번 결정에 의해서 남은 인생이 다 결정이 된다는 거죠. Weil durch diese eine Entscheidung wird sich auch dann das Leben entscheiden. 그래서 우리는 어떤 결정을 해야 되는 순간 앞에 서면 망설이게 된다는 것입니다. Also vor der Entscheidung zögern wir. 그래서 어떤 사람들은 예, 결정 장애가 있다 이렇게 이제 우리가 이야기를 합니다. Und manche sagen, ein paar Menschen haben dann eine Behinderung fürs Entscheiden. 예, 무엇을 할지를 몰라가지고 막 그 앞에서 망설이고 있는 사람들이 참 많다는 거죠. Es gibt sehr viele Menschen, die nicht wissen, welche Entscheidung richtig ist und dann die ganze Zeit zögern. 예, 여러분도 그런 결정 장애를 느껴보지 않았습니까? Haben Sie auch nicht einmal diese Entscheidungsbehinderung erlebt? 결정 앞에 섰을 때 이게 잘하는 건지 저게 잘하는 건지 여러분 그런 것 때문에 갈등해 본 적 없습니까? Haben Sie nie einmal Konflikte gehabt vor einer Entscheidung, ob Sie diese oder den anderen treffen sollen? 예, 이거는 모든 사람이 가지는 이런 어려움이라는 거죠. Also das ist eine Schwierigkeit, welches jeder Mensch hat. 예, 회사에서 여러분 예를 들어 직장에서 제일 높은 사람이 이제 사장이고 회장이잖아요. Also auf der Arbeit ist ja der Vorsitzende die Person, der die höchste Position hat. 예, 실제로 일을 제일 많이 하는 사람 직장의 일꾼들이 일을 제일 많이 하죠. Also natürlich die Arbeiter, sie arbeiten sehr viel. 근데 이제 월급을 많이 받는 거는 사장님이나 이제 회장님이 더 많이 받죠. Aber die Vorsitzende, sie bekommt viel mehr. 왜냐하면 회장이나 사장이나 이제 제일 높은 곳에 있는 사람들은 왜 중요하냐면 결정을 하는 일을 한다는 겁니다. Denn die Vorsitzende, sie müssen eine Entscheidung treffen. 예, 어떻게 결정하느냐에 따라서 그 회사에 이제 운명이 걸려 있는 거죠. Und unabhängig von der Entscheidung wird dann auch die Zukunft des Firmas gewählt. 예, 결정 하나 잘못해서 회사가 망하는 경우도 참 많고요. Es gibt auch sehr viele Fälle, wo dann die Firma korrupt geht, weil sie eine falsche Entscheidung getroffen haben. 예, 결정 하나 잘해서 정말 부자가 되고 성공하는 경우도 참 많이 우리가 보고 있습니다. Oder wir können auch sehen, durch eine gute Entscheidung wird die Firma erfolgreich. 예, 그래서 오늘 제가 여러분들에게 우리가 어떻게 결정을 해야 되는지 그걸 좀 이야기 드리려고 합니다. Und heute möchte ich Ihnen erzählen, wie wir etwas entscheiden können. 창세기 3장에 2장에 보면 In 1. Mose Kapitel 2 하나님이 아담과 하와를 만들어서 에덴 동산에 두시는 이야기가 나옵니다. hat Gott Adam und Eva erschaffen und sie im Garten Eden 예, getan. 그리고 에덴에서 인간들을 위해서 하나님이 많은 그 나무들을 심으셨어요. Und für diese Menschen hat er sehr viele Bäume gepflanzt. 그래서 너희들이 이 중에서 무엇이든지 먹어도 된다. Und er sagte dann, egal welche Art, ihr dürft alles davon essen. 예, 그때는 사람들은 이제 고기는 안 먹었습니다. Also zu der Zeit haben die Menschen kein Fleisch gegessen. 예, 과일이나 야채만 먹었습니다. Sie haben nur Gemüse oder Früchte gegessen. 예, 저한테는 별로 안 좋은 곳이라고 생각합니다. Also ich glaube, das ist ein nicht so guter Ort für mich. 제가 만약에 에덴에 가면 별로 재미가 없을 것 같아요. Wenn ich im Garten Eden wäre, wäre es nicht sehr viel Spaß gewesen. 하나님이 에덴에 있는 모든 나무 실과는 다 먹어도 된다고 하셨습니다. Also er hat gesagt, Gott hat zu ihnen gesagt, sie dürfen alle Früchte essen. 근데 하나님이 하나 먹지 말라고 하신 게 있어요. Aber er sagte, eins dürfen sie nicht essen. 여러분 그게 뭡니까? Und was ist das? 선과 악을 알게 하는 나무의 실과를 먹지 마라. Also die Frucht der Erkenntnissen des Guten und Bösen dürft ihr nicht essen. 여러분 이 나무의 이름이 뭐냐 하면 선과 악을 알게 하는 나무의 실과라는 겁니다. Also das lässt die Guten und Bösen erkennen. 예, 선악을 알게 하는 나무 실과를 먹는 날에는 정녕 죽으리라. An dem Tag, wenn sie davon essen, werden sie sterben. 여러분 왜 선악과를 먹으면 죽습니까? Und warum sterben sie, wenn sie von dieser Frucht essen? 하나님은 우리 인간이 선과 악을 알기를 원치 않으셨다는 거예요. Ja, Gott wollte nicht, dass wir von dem Guten und Bösen etwas erkennen. 인간이 만약에 내가 어떤 선과 악의 기준을 알게 되면 Weil wenn der Mensch von dem Guten und dem Bösen erkennt, 예, 그때부터 우리는
선한 쪽으로 길을 선택해서 간다는 거죠. dann möchten wir immer den Weg des Guten gehen. 예, 내가 보기에 좋은 쪽으로 가게 된다는 Also 것입니다. wir möchten diesen Weg gehen, welches für mich gut erscheint. 여러분 인생을 살면서 지금까지 이런 식으로 선택하지 않으셨습니까? Und haben Sie im Leben nicht immer diese Entscheidungen immer so getroffen? 예, 어떤 선택해야 될 문제가 앞에 섰을 때 여러분 보기에 좋은 쪽으로 선택하지 않았습니까? Vor einer Entscheidung nehmen Sie doch immer diesen Weg, welches für ihn gut erscheint. 여러분 잠언 16장 한번 보겠습니다. In Sprüche Kapitel 16, 잠언 16장 Sprüche 16, 25절. Vers 25. 예, 같이 한번 Wir 읽어보겠습니다. möchten das gemeinsam lesen. 시작. Los. 어떤 Mancher 길은 Weg 사람의 erscheint den 보기에 Menschen 바르나 richtig, 필경은 aber seine 사망의 Ende 길이니라. führt doch zum Tod. 여러분 우리가 항상 선택할 때 우리가 보기에 바른 길을 선택한다는 거예요. Also wir entscheiden uns immer für diesen Weg, welches uns gut erscheint. 야, 내가 보기에 좋은 사람을 선택하고 Ja, wir entscheiden uns für die guten Menschen. 내가 보기에 좋은 직장을 선택하고 Wir entscheiden uns für die gute Arbeitsstelle. 야, 내가 보기에 좋은 집을 선택하고 Wir entscheiden uns für ein gutes Haus. 여러분 항상 여러분 보기에 좋은 길을 선택하지 않았습니까? Und haben Sie bisher nicht immer nur die Sachen entscheidet, die gut waren? 근데 어떤 길은 사람의 보기에는 바른데 필경은 사망이라고 이야기하고 있습니다. Also manche Wege erscheinen uns gut, aber sie führen zum Tod. 예, 사망인데 사람의 보기에는 아름다워 보인다는 거죠. Also das ist der Tod, aber für die Menschen erscheint es wunderbar. 예, 나를 죽이는 길인데 Also das ist ein Weg, welches mich zum Tod führt. 예, 나를 망하게 하는 길이고 Ein Weg, das mich dann verfehlen lässt 나를 고통스럽게 하는 길인데도 und mich dann qualvoll lässt. 우리가 보기에는 좋아 보인다는 거예요. Aber für uns erscheint es gut. 그래서 사람들은 그 길을 선택한다는 거죠. Und deswegen entscheiden die Menschen für diesen Weg. 여러분, 내가 보기에 바르다고 해서 그게 생명의 길이 아니라는 것입니다. Also nur weil es für mich gut erscheint, ist das nicht der Weg fürs Leben. 그래서 하나님은 우리 인간이 선과 악을 알게 되기를 원치 않으셨어요. Also wollte Gott nicht, dass wir das Gute und das Böse erkennen. 우리가 선과 악을 알아버리면 Denn wenn wir das Gute und das Böse erkennen, 그때부터 우리는 내가 선택하는 좋은 길을 가게 된다는 것입니다. wollen wir von dem Moment an immer den Weg gehen, das gut ist. 예, 하나님이 원하는 건 뭐냐 하면 Aber das, was Gott möchte, ist, 여러분 선과 악을 정확하게 분별할 수 있는 분은 하나님이라는 거죠. Gott ist nur derjenige, der das Gute und das Böse genau unterscheiden kann. 예, 내게 어떤 것이 좋은지 나쁜지 그걸 정확하게 구분할 수 있는 분은 하나님입니다. Also nur Gott kann ganz genau unterscheiden, welcher Weg für mich gut und welcher böse ist. 전 얼마 전에 이빨이 아팠습니다. Also vor kurzem hatte ich Zahnschmerzen. 그래서 시간이 없어서 치료를 못 하다가 야, 내가 한국에 가면 치료해야지 하고 미루었어요. Und weil ich nicht viel Zeit hatte, habe ich es nicht behandeln lassen und gesagt, dass ich dann später nach Korea gehen möchte und es dort behandeln lassen 한국에 möchte. 가면 그 강남교회 장로님 중에 이제 이빨 치과 의사가 있어요. Denn in Korea, in der Gangnam-Gemeinde, gibt es einen Bruder, der Zahnarzt ist. 선교사들은 한국에 갈 때마다 거기 이제 들리거든요. Und die Missionare, wenn sie nach Korea gehen, dann gehen sie immer zu diesem Zahnarzt. 왜냐하면 한국은 치료도 매우 엄청 간단하게 해줘요. Denn in Korea, sie machen es auch ganz einfach 잘해주고 und sehr gut. 또 선교사하면 가격도 싸게 해줘요. Und für Missionare ist der Preis auch günstiger. 저도 이제 여러 번 거기를 갔는데 Und ich war auch öfters mal dort. 그래 한국을 작년 초에 제가 한국에 갔어요. Und letztes Jahr, am Anfang letztes Jahres, war ich dort 그 gewesen. 이가 아파서 이게 뭐 벌써 한 반년 넘게 이가 아팠어요. Und ich hatte für ungefähr ein halbes Jahr Zahnschmerzen gehabt. 그래가지고 이제 치과를 제가 가서 이가 아프다고 이야기했는데 Und ich bin dann zum Zahnarzt gegangen und habe gesagt, dass meine Zähne schmerzen. 엑스레이를 찍어보더만 이에 이상이 없다는 겁니다. Und sie haben dann ein X-Ray gemacht und sie haben gesagt, da gibt es kein Problem. 어디가 아프네요? Und sie haben mich gefragt, wo tut es 그 제가 denn weh? 여기 위에 이빨이 아프다고 왼쪽 위에 이빨이 아프다고. Und ich habe gesagt, hier oben links tut es mir weh.
엑스레이를 찍어보니까 이상이 없다는 거예요. Aber sie haben ein X-Ray gemacht und gesagt, da gibt es keine Probleme. 그 이빨을 막 두들겨 보는데 아프냐고. Und sie haben dann diesen Zahn ein bisschen so angefasst und sie haben gefragt, tut es weh? 너무 웃긴 게 그래 아프던 이빨이 치과에 가니까 안 아픈 거예요. Aber das wirklich Interessante war, es hat so wehgetan, aber als ich zum Zahnarzt gegangen bin, hat es mir nicht mehr wehgetan. 지금 그게 저는 너무 신기해요. Und es war wirklich erstaunlich gewesen. 몇 개월을 아팠거든요, 제가. Weil ich hatte für Monate lang Schmerzen gehabt. 근데 치과에 가니까 또 안 아픈 거 있죠. Aber dann, als ich im Zahnarzt war, hat es mir auf einmal gar keine Schmerzen. 저는 컴퓨터 같은 걸 잘 못 다뤄요. Und ich bin nicht gut mit dem Computer. Ich kann nicht gut mit dem Computer 예, umgehen. 컴퓨터가 고장 나고 뭐 잘 안 되면 우리 최세호 목사님한테 부탁을 해요. Und wenn es Probleme mit meinem Computer oder es nicht funktioniert, dann rufe ich den Pastor Che. 근데 너무 재밌는 게 뭐냐면 Und das wirklich Interessante ist, 컴퓨터가 잘 안 돼요. also mein Computer funktioniert nicht. 그 최세호 목사님 불러면 위로 이제 사택이 올라와요. Und wenn ich den Pastor Che rufe, dann kommt er zu mir hoch. 근데 최세호 목사님만 오면 안 되는 게 그냥 돼요. Aber wenn der Pastor Che kommt, dann funktioniert es auf einmal. 최 목사님 볼 때 이게 안 돼야지 이제 고쳐주는데 Aber wenn es für in den Augen von Pastor Che nicht funktioniert, dann würde es ja versuchen, es zu reparieren. 안 되다가 최 목사님만 오면 갑자기 컴퓨터가 돼버리는 거예요. Aber es hatte zwar nicht funktioniert, aber wenn der Pastor Che kommt, dann funktioniert es auf 몇 einmal. 번을 그렇게 했어요. Und es geschah schon mehrmals so. 예, 전문가 앞에 오면 이 기계도 알아보더라고요 이게. Also diese Maschine erkennt auch einen professionellen Person. 예, 저한테는 기계 컴퓨터가 개기는데 Also bei mir funktioniert es nicht. 최세호 목사님 오니까 그냥 탁 꼬랑지 내리고 말을 들어버리는 거예요. Aber vor Pastor Che hören sie auf einmal. 그래서 우리가 컴퓨터라 하는 것 같아요 이게. Und deswegen nennen wir es, glaube ich, Computer. 머리가 얼마나 좋은지. Weil sie sind sehr schlau. 그래 이제 제가 한국에서 치료를 못하고 다시 독일에 왔어요. Also ich konnte mich dann in Korea nicht behandeln lassen und dann bin ich zurück nach Deutschland gekommen. 독일에 오니까 또 아프기 시작한 Aber in 거예요. Deutschland hat es wieder angefangen, Schmerzen zu verbreiten. 치과를 갔습니다. Und ich bin dann wieder zum Zahnarzt 우리 gegangen. 교회에 이제 형제들이 한국 의사가 있는 치과가 있대요. Und ein Bruder hat mir dann gesagt, es gibt einen koreanischen Zahnarzt hier. 그래가지고 그 치과를 제가 찾아갔죠. Und ich habe dann diesen Zahnarzt besucht, 예, 한국 의사가 있으면 일단 마음이 편안하거든요, 저는. weil wenn es eine koreanische Zahnärztin oder Zahnarzt gibt, dann ist es eine große Erleichterung für mich. 그래서 저보고 어디가 아프냐고 묻더라고요. Und sie haben mich dann gefragt, wo es mir weh tut. 이 왼쪽 위에 아프다고. Ich habe gesagt, links oben. 그러니까 일단 엑스레이를 찍어보세요. Und sie haben dann gemacht, sie möchten erst ein X-Ray machen. 엑스레이를 찍더만 당신은 왼쪽 위에가 아픈 게 아니고 밑에가 아프다는 거예요. Und nachdem sie ein Bild gemacht haben, haben sie gesagt, dir tut nicht oben links weh, sondern unten links. 무슨 소리냐고. 내가 지금 1년 넘게 아팠는데 이걸 모르겠냐고. Und ich habe dann gesagt, wovon reden Sie denn? Ich weiß es doch, weil ich spüre ja diese Schmerzen. 아, 그건 틀렸다고. 왼쪽 밑에가 아프대. Und sie haben mir gesagt, dass ich falsch liege, dass es unten ist. 그래갖고 왼쪽 밑에를 치료를 하는 거예요. Und sie haben mich dann hier unten im unteren Zahnbereich mich behandelt. 그 이번 주에 그 이빨을 다 마지막으로 치료 끝내고 이제 덮어 씌웠어요. Und diese Woche haben sie mich zum letzten Mal behandelt und alles, ja. 그 제가 느낀 게 뭐냐 하면 야 나는 이빨이 아파도 어느 이빨이 아픈지도 모르는 겁니다. Und ich habe dann gemerkt, auch wenn meine Zähne schmerzen, weiß ich nicht, welcher Zahn mir wehtut. 밑에 이빨이 아픈데 Also mein unterer Zahn tut weh, 근데 내 느낌에는 항상 위에가 아픈 거예요. aber bei mir fühlt es sich so an, als würde der obere Zahn mir Schmerzen verbreiten. 근데 정확하게 조사를 해보니까 밑에가 아픈 겁니다. Aber wenn man es sich so genauer anschaut, dann kann man sehen, dass der untere Zahn mir Schmerzen verbreitet. 야 우리는 아파도 어디가 아픈지도 모르는 사람들이더라고요. Also wir sind Menschen, egal ob wir Schmerzen haben, wir wissen nicht, wo wir Schmerzen haben. 여러분 배 아프면 아 배 아프다 그러지. Also wenn man Bauchschmerzen hat, sagen wir einfach nur, wir haben Bauchschmerzen. 여러분 배에 내장에 어디가 아픈지 정확하게 아십니까? Wissen Sie vielleicht, welcher Körperteil genau wehtut? 야, 어느 지점이 얼마나 아프고 왜 아픈지 여러분 아세요? Wissen Sie vielleicht, wo es wehtut und warum es wehtut? 여러분 우리는
내 몸도 모르는 겁니다. Wir wissen nicht einmal unseren eigenen Körper. 여러분 우리가 어떻게 내 인생에 뭐가 좋을지 나쁜지 그걸 어떻게 결정할 수 있습니까? Aber wie sollen wir dann entscheiden, was in unserem Leben gut oder böse ist? 그래서 우리는 지금 내 눈에 좋아 보이면 그걸 선택한다는 거예요. Also entscheiden wir uns immer dafür, welches in unseren Augen gerade in dem Moment gut erscheint. 근데 그게 바로 여러분 어떤 길은 바르지만 필경은 사망의 길이라고 이야기하고 있어요. Also steht es ja geschrieben, manche Wege erscheinen gut, aber sie führen am Ende zum Tod. 우리의 인생에 우리의 장래를 가장 잘 아시는 분은 하나님입니다. Also Gott ist derjenige, der unsere Zukunft am besten kennt. 그래서 하나님은 우리가 보고 선택을 하기를 원하시는 게 아니고요. Also Gott möchte nicht, dass wir sehen und wir entscheiden, 우리 인생을 가장 잘 아시는 분이 하나님이기 때문에 sondern weil Gott derjenige ist, der unser Leben am besten kennt, 하나님이 선택해 주겠다는 거예요. möchte er für uns entscheiden. 어떤 것이 너에게 유익한지 내가 가르쳐 주겠다는 겁니다. Ich werde dir zeigen, was für dich gut ist. 우리는 그것을 믿기를 바라시는 거죠. Und er möchte, dass wir daran glauben. 예, 하나님이 선택해 주신 것을 믿게 되기를 바라시는 겁니다. Er möchte, dass wir daran glauben, an diese Entscheidung glauben, welches Gott mir gegeben hat. 우리가 이 세상에서도 잘 모르는 것은 전문가에게 물어봅니다. Also auf dieser Welt, wenn wir etwas nicht ganz genau wissen, dann übergeben wir es ja den professionellen Menschen. 예, 전문가에게 물어보고 전문가가 시키는 대로 합니다. Und wir folgen dann diesen Menschen. 여러분, 이 전문가들보다 더욱 뛰어난 분이 하나님 아닙니까? Aber Gott ist derjenige, der viel besser ist als diese professionellen Menschen. 그래서 여러분, 하나님을 믿는 사람들은 Also die Menschen, die an Gott glauben, 지금 내 눈에 어떻게 보이느냐 이것을 따라가는 게 아니고요. sie folgen nicht, was sie mit ihren eigenen Augen gerade jetzt sehen, 내 결정보다 하나님의 결정이 좋다 이걸 믿기 때문에 sondern sie glauben daran, Gottes Entscheidung ist viel besser als meine eigene. 나보다 하나님이 더 똑똑해. Gott ist viel schlauer als ich. 나보다 하나님이 더 옳아. Gott hat mehr Recht als ich. 여러분 이것을 아는 사람들은 Und die Menschen, die das wissen, 어떤 결정 앞에 섰을 때 wenn sie vor einer Entscheidung stehen, 내가 보고 어느 게 좋으냐 이것을 고민하고 결정하는 것이 아니라 sie denken nicht darüber nach, welcher Weg für sie besser ist, 예, 하나님이 뭐라고 말씀하셨느냐 이걸 찾는 거죠. sondern sie suchen danach, was Gott zu ihnen gesagt hat. 예, 이 문제를 두고 하나님은 뭐라고 말씀하셨느냐 Also vor diesem Problem, was sagt denn Gott? 그것을 찾아서 하나님의 결정을 믿고 따라간다는 거죠. Sie finden dann das heraus und dann folgen sie die Entscheidung Gottes. 자, 여러분 고린도 후서를 한번 보겠습니다. In 2. Korinther, 고린도 후서 5장입니다. 2. Korinther Kapitel 5, 7절. Vers 7. 고린도 후서 5장 7절입니다. 2. Korinther Kapitel 5, 7. 이는 우리가 믿음으로 행하고 보는 것으로 하지 아니함이로라. Denn wir wandeln im Glauben und nicht im Schauen. 예, 내 눈에 보이는 것을 쫓아가는 사람이 있고요. Also es gibt Menschen, die das folgen, was sie mit ihren eigenen Augen sehen. 여러분 그러면 그 사람은 반드시 실패하게 됩니다. Aber diese Menschen verfehlen dann am Ende. 나는 올바른 선택을 했는데 왜 실패하죠? Ich habe eine gute Entscheidung getroffen, aber wieso scheitere ich? 예, 나는 신중하게 결정을 했는데 왜 실패합니까? Ich habe eine gute Entscheidung getroffen, aber wieso scheitere ich denn? 예, 우리 인간이 선악과를 먹었고 Ja, wir Menschen haben die Frucht gegessen. 그때부터 선과 악을 내 눈에 보이는 선과 악을 따라서 갔다는 거죠. Und dann haben wir diesen Weg genommen, welches für uns gut oder böse entscheidet. 분명히 나는 잘한다고 했는데 Also ich dachte, ich mache es gut. 예, 나는 열심히 살았고 나는 잘한다고 했는데 Ich dachte, ich mache es gut und ich lebe fleißig. 지나고 나니까 사망의 길이더라는 Aber am 겁니다. Ende war es der Weg des Todes. 예, 지나고 나니까 이게 내게 고통을 주더라는 거예요. Am Ende gab es mir nur Qual. 내가 선택한 것이 내게 큰 고통과 괴로움을 가져다 주더라는 겁니다. Und die Entscheidung, die ich getroffen habe,
hat mir am Ende nur Leid gegeben. 예, 무엇을 따라갔습니까? Ja, welchen Weg haben wir denn genommen? 예, 자기가 보는 것을 따라갔다는 겁니다. Das, was wir gesehen haben. 믿음으로 행하지 아니하고 Also nicht mit dem Glauben. 다시 말하면 믿음이라는 건 하나님의 결정을 받아들이는 것입니다. Glauben bedeutet, den Weg anzunehmen, welches Gott uns gegeben hat. 여러분 참된 결정을 내릴 수 있는 분은 하나님밖에 없습니다. Und es gibt nur Gott kann uns eine richtige Entscheidung geben. 우리는 어떤 결정을 내려도요. 모든 걸 정확하게 알고 결정을 내릴 수 있는 사람은 없습니다. Weil unter den Menschen gibt es niemand, der eine Entscheidung gut treffen kann. 아, 이렇게 하면 잘 되겠지. Sie denken nur, ach, wenn ich diesen Weg gehe, dann würde es bestimmt gut gehen. 아, 좋아지겠지. Es wird dann besser werden. 예, 우리는 그냥 막연한 가운데서 결정을 할 때가 참 많다는 거예요. Wir entscheiden uns dann nur auf diese Weise. 여러분, 아브라함에게 롯이라는 조카가 있었습니다. Also Abraham hatte Lot, 예, Verwandten Lot. 예, 아브라함하고 항상 같이 다녔지만 Und die beiden waren immer zusammen unterwegs. 마음에 불만이 참 많은 거예요. Aber er hatte sehr viele Beschwerden im Herzen. 아브라함도 양떼가 있고 자기도 양떼가 있습니다. Also der Abraham hatte ein Herd und der Lot auch. 그러다가 어느 물을 만나면 Als sie an einem Fluss vorbeigingen. 아브라함이 삼촌이고 어른이니까 Weil Abraham der Onkel ist und älter ist, 늘 아브라함이 양떼를 먼저 먹이는 거예요. füttert er erst seine Schafsherde. 이제 불만이 쌓이는 거죠. Und dann hatte er Beschwerden. 아, 왜 우리 아브라함 삼촌만 먼저 해야 돼? Ah, wieso muss denn immer der Onkel zuerst alles machen? 아, 나는 늘 그 다음에 해야 되고. Ich muss erst immer danach machen. 아브라함만 없으면 우리 양떼가 더 번성할 것 같은 거예요. Wenn Abraham nicht da wäre, dann könnte meine Schafsherde auch sich vermehren. 내가 아브라함만 떠나면 더 잘 살 수 있을 것 같은 거예요. Wenn ich Abraham verlasse, dann glaube ich, dass ich viel besser leben kann. 예, 그런 마음, 아브라함과 함께 살면서 속에서 이제 그런 마음들이 계속 일어나는 겁니다. Und während er mit Abraham zusammen war, hatte er solch ein Herz gehabt. 예, 아브라함하고 함께 동행도 하고 식사도 하고 대화도 하지만 Weil sie waren zusammen unterwegs, haben zusammen gegessen, haben zusammen geredet. 마음에서는 항상 어떤 마음을 가지고 있냐면 Aber was für ein Herz hatte er denn? 야, 내가 아브라함을 떠나면 더 잘 될 것 같은 거예요. Ah, wenn ich den Abraham verlasse, dann wird es mir bestimmt besser gehen. 아, 내가 내 양떼를 먹이면 더 잘 할 수 있을 것 같은 거죠. Wenn ich meine Schafsherde zuerst füttere, dann wird es viel besser sein. 아브라함하고 함께 있을 때는 모든 방향을 아브라함이 결정을 하는 겁니다. Und als er mit Abraham war, hat Abraham immer die Wege entschieden. 롯, 오늘은 우리가 동쪽으로 갈 거야. Lot, heute werden wir zum Norden gehen. 그럼 롯은 그냥 오른쪽으로 아브라함이 가는 쪽으로 따라가는 Zum 겁니다. Osten gehen. Und Lot, er hat ihm dann nur gefolgt. 롯, 오늘 우리 여기서 장막을 칠 거야. Lot, heute werden wir hier übernachten. 모든 결정을 거의 대부분의 결정을 아브라함이 하니까 Und weil Abraham alle Entscheidungen getroffen hat, 이제 서서히 롯의 마음에 이제 불만이 쌓이는 거죠. hatte er viele Beschwerden im Herzen. 아, 나는 왜 늘 아브라함이 결정하고 따라가기만 해야 돼? Aber wieso entscheidet denn der Abraham alles und ich muss ihm nur folgen? 내 인생인데. Es ist doch mein Leben. 내 가정인데. Das ist doch meine Familie. 내 양떼인데. Das ist doch meine Schafshirte. 때로 보면 아브라함이 또 잘못하는 게 보이는 거예요. Und er sieht auch manchmal, wie der Abraham Fehler macht. 아, 내 같으면 저래 안 할 텐데. Ah, wenn ich es wäre, dann würde ich es nicht so machen. 근데 아브라함이 결정했는데 뭐가 잘못된 게 나타나는 거예요. Und wenn der Abraham etwas entscheidet und es falsch macht, 그래, 그때 이렇게 했었어야 dann 되는데. denkt er sich, ah, das war doch nicht so gewesen. 내가 아브라함이었으면 저렇게 안 했을 거야. Wäre ich Abraham, dann würde ich nicht solch eine Entscheidung treffen. 예, 아브라함과 함께 있으면서 롯의 마음에 자기를 믿는 마음들이 점점 강해져 가는 거예요. Und als er mit Abraham war, hatte er ein viel größeres Herz gehabt, an sich selbst zu glauben. 내가 아브라함이었으면 저렇게 안 했을 거야. Wäre ich Abraham, würde ich es nicht so tun. 예, 자기는 아브라함보다 더 잘 결정할 수 있다고 생각을 하는 겁니다. Und er hat sich gedacht, dass er eine bessere Entscheidung als Abraham treffen könnte. 내가 내 가정을 더 잘 이끌 수 있다고 생각을 하고. Er dachte, er könnte seine Familie viel besser in besseren Wegen führen. 예, 내가 이끌면 우리 양떼가 더욱더 번성할 것처럼 생각을 하고 Und 있습니다. er dachte, wenn er seine Schafshirte führt, dann wird es sich auch viel mehr vermehren. 어느 날 롯이
자기가 결정을 하는 순간이 나옵니다. Und eines Tages gibt es dann einen Tag, wo der Lot entscheiden muss. 왜냐하면 그 마음을 가지고 있으니까 Denn mit diesem Herz 아브라함도 느끼는 거죠. konnte der Abraham es auch spüren. 예, 롯이 겉으로 말은 안 해도 Also auch wenn der Lot es gerade nicht ausspricht, 예, 아브라함의 목자하고 롯의 목자가 늘 다투는 거예요. die Schafshirte von dem Abraham und die Schafshirte vom Lot haben die ganze Zeit gekämpft. 여러분 그거는 목자의 문제가 아니라는 겁니다. Also das ist nicht das Problem des Hirte. 여러분 롯이 자기 목자들에게 한마디만 해주면 되잖아요. Denn der Lot muss doch seinem Herz nur eins sagen. 너희들 왜 싸우냐? Warum streitet ihr? 야, 우리가 가진 이 모든 것 이거는 아브라함 때문에 생긴 거야. Alles, was wir gerade jetzt besitzen, ist nur durch Abraham möglich gewesen. 나는 이런 양떼도 가질 만한 사람이 안 돼. Ich bin nicht eine Person, der eine Schafsherde haben kann. 하나님이 아브라함을 복의 근원으로 삼으셨기 때문에 Aber weil Gott mit Abraham ist, 아브라함과 함께 하는 자를 복 주시는 거야. segnet auch er diese Menschen, die mit Abraham zusammen sind. 이 세상에 실패하고 망한 사람들 얼마나 Es 많아. gibt so viele Menschen auf dieser Welt, die gescheitert sind. 내가 지금까지 살 수 있었던 것은 아브라함 때문이야. Aber der Weg, wieso ich bisher jetzt immer noch leben kann, ist nur wegen Abraham. 너네들 왜 아브라함의 목자와 싸워? Wieso streitet ihr denn mit dem Schafshirte der Schafsherde von Abraham? 아브라함의 목자들이 원하는 대로 해. Lasst die Herde vom Abraham machen, was sie wollen. 우리는 아브라함과 함께 하기만 해도 복을 받게 돼. Und wenn wir nur mit Abraham zusammen wandeln, dann werden wir gesegnet. 여러분 롯이 이렇게 한마디만 했으면 목자들이 서로 안 싸우죠. Und wenn Lot nur das eine gesagt hätte, dann würden die Hirten zusammen nicht kämpfen. 여러분 창세기 13장 보겠습니다. 1. Mose Kapitel 13. (13장) 6절입니다. Kapitel 13, Vers 4. 5절. Vers 5. 아브라함의 일행 롯도 양과 소와 장막이 있으므로 Aber auch Lot, der mit Abraham ging, hatte Schafe, Rinder und Zelte. 그 땅이 그들의 동거함을 용납지 못하였으니 곧 그들의 소유가 많아서 동거할 수 없었습니다. Und das Land ertrug es nicht, dass sie beieinander wohnten, denn ihr Habe war groß und sie konnten nicht beieinander bleiben. 그러므로 아브라함의 가축의 목자와 롯의 가축의 목자가 서로 다투고 또 가나안 사람과 브리스 사람도 그 땅에 거하였는지라. Und es stand Streit zwischen den Hirten über Abrahams Vieh und den Hirten über Lots Vieh und wohnten zu der Zeit die Kanaaniter und Peresiter im Land. 예, 그 땅에 가나안 사람도 있고 브리스 사람도 있어요. Also in diesem Land war auch die Kanaaniter und die Peresiter. 예, 아브라함과 롯은 갈대아 우르에서 먼 나라에서 왔기 때문에 Also Abraham und Lot, sie sind von einem ganz fernen Land gekommen. 예, 이 나라에 가나안 땅에 정착하는 게 쉽지가 않다는 겁니다. Und in diesem Land Kanaan anzukommen, war nicht einfach gewesen. 원래 이 땅에 거하고 있는 사람들이 있었기 Weil 때문에. hier gab es schon Menschen, Einwohner. 그러니까 이 사람들하고 싸워가면서 이제 그 땅에 거해야 되는데. Und sie mussten dann mit diesen Einwohnern kämpfen und das Land erobern. 그러니까 가나안 사람과 브리스 사람하고 싸우기도 이제 힘이 부족한 반면에 Aber sie sind zu schwach, mit den Kanaaniter und den Peresiter zu kämpfen. 늘 롯의 목자들하고 싸우고 있는 거예요. Aber er kämpfte auch mit den Schafshirten Lot. 예, 내부에서 갈등을 하고 있는 거죠. Also innerhalb von ihrer Gruppe haben sie auch gekämpft. 그러니까 아브라함도 불편한 겁니다. Also war es Abraham auch unangenehm gewesen. 여러분, 아브라함에게 롯이 필요합니까? Braucht denn Abraham den Lot? 여러분, 롯이 없으면 아브라함이 인생이 불행해집니까? Wird Abraham ein unglückliches Leben führen, wenn Lot nicht da wäre? 여러분, 차라리 롯이 없으면 아브라함은 훨씬 더 자유롭습니다. Nein, wenn Lot weg wäre, dann könnte Abraham ein viel freieres und besseres Leben führen. 아브라함이 하고 싶고 원하는 대로 마음대로 그 가족들을 이끌어갈 수 있죠. Und er könnte dann auch seine Familie so führen, wie er möchte. 근데 아브라함은 하나님의 약속을 알고 있는 거예요. Aber Abraham, er wusste ganz genau die Verheißung Gottes. 하나님이 자기를 복의 근원으로 세운 걸 알고 있는 겁니다. Er wusste, dass Gott ihn hier gestellt hat. 아브라함과 함께 하는 자에게 하나님 복을 내리는 걸 알고 있는 겁니다. Und er wusste ganz genau, dass alle Menschen, die mit ihm zusammen sind, gesegnet werden. 롯은 아브라함의 조카예요. Und Lot, er ist der Verwandte von Abraham.
아버지가 어릴 때 돌아가셨어요. Denn sein Vater ist in seinem jungen Alter gestorben. 그러니까 아브라함은 이 롯을 생각하는 겁니다. Und Abraham hat an Lot gedacht. 어떻게 하면 롯이 복되는지 알고 있는 거죠. Er weiß ganz genau, wie Lot das Segen bekommen kann. 롯이 복되게 사는 길은 나와 함께 하는 거야. Und er sagte, Lot kann nur ein segenreiches Leben führen, wenn er mit mir zusammen ist. 그래서 롯과 함께 하고 있는데 Und deswegen war er mit Lot zusammen. 롯은 불만이 많은 거예요. Aber Lot, er hatte sehr viele Beschwerden, 왜냐하면 아브라함이 없으면 더 잘할 것 같은 마음이 자꾸 드는 거예요. weil er dachte, wenn er nicht mit Abraham zusammen wäre, dann könnte er ein besseres Leben führen. 그리고 아브라함이 기근에 애굽에 내려가서 자기 아내를 누이 동생이라 하고 파는 일이 있었잖아요. Und in Ägypten, als sie im Hungersnot waren, hat er ja seine Frau als seine Schwester irgendwie verkauft. 특히 그 아브라함의 허물과 실수를 보고 나니까 Und nachdem Lot die Fehler und die Schwäche von Abraham gesehen hat, 아브라함도 저래 실수하는데 hat er sich gedacht, Abraham, er macht ja auch Fehler. 아브라함도 저래 잘못하는데 Er ist ja auch mangelhaft. 내가 내 인생을 결정해 나가면 더 잘 될 것 같은 확신이 드는 거죠. Also, wenn ich jetzt mein eigenes Leben führen würde, dann wäre es viel besser. 여기서 롯이 결정을 하게 됩니다. Und hier entscheidet dann der Lot. 아브라함이 롯에게 기회를 주는 거예요. Also Abraham gibt Lot eine Chance. 롯아, 우리가 서로 가족인데 왜 다투어야 되냐? Lot, wir sind eine Familie, aber wieso müssen wir denn zu zweit kämpfen? 차라리 우리가 Es 헤어지자. wäre besser, wenn wir uns trennen. 네가 오른쪽을 택하면 나는 왼쪽을 택할게. Wenn du rechts gehst, dann werde ich links gehen. 우리 앞에 넓은 땅이 있지 않냐? Wir haben doch ein so großes Land vor uns. 네가 먼저 선택해라. Also kannst du zuerst entscheiden. 롯이 드디어 기다리던 순간이 온 거예요. Und dann kam der Moment, welches Lot die ganze Zeit gewartet hat. 롯이 하나님의 약속을 믿었더라면 Also wenn Lot an die Verheißung Gottes geglaubt hätte 그리고 그 약속을 믿음으로 지금까지 아브라함하고 함께 했다면 und an diesen Versprechen geglaubt hätte und mit Abraham zusammen wäre, 아브라함이 헤어지자 했을 때 롯이 뭐라고 했겠습니까? dann auch wenn der Abraham sagen würde, dass sie sich trennen sollten, sollte denn der Lot sagen? 삼촌 무슨 소리입니까? 내가 어떻게 삼촌하고 헤어질 수 있습니까? Onkel, was sagen Sie denn da? Wie soll ich denn mich mit dir enttrennen? 안 됩니다. 나는 삼촌하고 헤어질 수 없습니다. Das geht nicht. Ich kann mich nicht mit dir trennen. 우리 가축이 서로 많아서 불편하면 오늘부터 내 가축 전부 다 이게 삼촌과 하십시오. Oh, wenn die zwei Hirten die ganze Zeit kämpfen, dann möchte ich mein Hirte dir übergeben. 이제 내 거 없습니다. Dann habe ich keinen Hirte mehr. 롯이 그렇게 했을 거예요. Und so würde dann der Lot es sagen. 근데 평상시 롯은 아브라함이 없으면 더 잘 될 것 같은 마음이 있었기 때문에 Aber weil der Lot die ganze Zeit gedacht hatte, wenn der Abraham weg wäre, dass er ein besseres Leben führen könnte, 아브라함이 선택하라 그러니까 롯이 기다렸다는 듯이 선택을 하는 이야기입니다. also als Abraham gesagt hat, er soll sich entscheiden, hat er, wie die ganze Zeit darauf gewartet hätte, eine Entscheidung getroffen. 자, 9절에 보겠습니다. In Vers 9. 네 앞에 온 땅이 있지 아니하냐? 나를 떠나라. 네가 좌하면 나는 우하고 네가 우하면 나는 좌하리라. Steht dir nicht das ganze Land offen? Trenne dich von mir. Willst du zur Linken, so gehe ich zur Rechten. Und willst du zur Rechten, so gehe ich zur Linken. 이에 롯이 눈을 들어 요단들을 바라본즉 소알까지 온 땅에 물이 넉넉하니. Da hob Lot seine Augen auf und sah die ganze Jordanaue, denn sie war überall bewässert. 여러분 여기에 롯이 요단들을 선택합니다. Also hier entscheidet sich der Lot für die ganze Jordanaue. 왜냐하면 요단들을 보니까 물이 넉넉하더라는 거예요. Denn im Jordanaue war es überall bewässert. 여호와의 동산 같고 애굽 땅과 같았다 그랬어요. Also es war wie das Land, welches Gott ihnen gegeben hat, der Garten des Herrn. 요단들이 롯의 눈에는 너무너무 아름다워 보이더라는 거예요. Also Jordanaue war in den Augen von Lot sehr wunderschön. 근데 여러분 성경은 뭐라고 Aber 이야기합니까? was sagt denn die Bibel? 여호와께서 소돔과 고모라를 멸하시기 전이었는 거로. Bis nach Zoar hinab, bevor der Herr Sodom und Gomorra zerstörte. 하나님이 멸망하기 바로 전의 상태가 뭐냐 하면 Aber also dieser Zustand, bevor der Herr es zerstörte.
하나님은 이 소돔과 고모라를 멸망하려고 계획을 가지고 계셨습니다. Also Gott, er hatte diesen Plan, Sodom und Gomorra zu zerstören. 근데 그때 그 소돔과 고모라는 사람들의 눈에는 좋아 보였다는 거죠. Aber zu der Zeit erschien Sodom und Gomorra in den Augen von den Menschen sehr schön. 하나님은 더 이상 견딜 수 없어서 이 성을 멸망하려고 하시는데 Aber Gott, er konnte es nicht mehr ertragen und wollte diese beiden Städten zerstören. 예, 롯의 눈에는 그게 좋아 보인다는 겁니다. Aber in den Augen von Lot erschien es gut. 그러니까 여러분 롯이 무엇을 선택하겠습니까? Also für was entscheidet sich der Lot? 예, 롯은 자기의 눈을 신뢰하는 사람이기 때문에 Lot ist eine Person, der an seinen eigenen Augen glaubt. 롯은 구원받은 사람이지만 Also Lot, er hat zwar die Rettung empfangen, 예, 하나님의 말씀을 약속을 믿는 믿음으로 사는 사람이 아니고요. aber er lebte nicht durch den Glauben, durch die Verheißung Gottes, 예, 자기를 신뢰하고 자기 눈을 신뢰하는 사람이었기 때문에 sondern er glaubte an sich selbst und an seinen eigenen Augen. 너무 좋은 기회가 온 겁니다. Und dann kam eine sehr gute Gelegenheit. 먼저 선택하라 그러니까. Weil der Abraham sagte, er soll zuerst entscheiden. 안 그래도 지금까지 삼촌하고 떠나려고 했었는데 기회가 없었거든요. Ja, er wollte schon sowieso die ganze Zeit sich von ihm trennen, aber er hatte nie die Gelegenheit dazu gehabt. 내가 언젠가는 떠나긴 떠나야 되는데 언제 떠나지? Er dachte sich, ja, ich muss mich irgendwann von ihm trennen, aber wann? 내가 삼촌한테 뭐라고 말해야 되지? Was soll ich meinem Onkel sagen? 그래서 못 떠나고 있었는데 Und deswegen konnte er sich bisher die ganze Zeit nicht trennen. 너무 좋은 기회가 온 거예요. Aber jetzt kam eine so gute Gelegenheit. 요단들을 선택한 겁니다. Er entscheidet sich für die Jordanaue. 11절. In Vers 11. 그러므로 롯이 요단 온 들을 택하고 동으로 옮기니 그들이 서로 떠난지라. Darum erwählte sich Lot die ganze Jordanaue und zog gegen Osten. So trennten sich ein Bruder von dem anderen. 여러분 여기에 롯의 결정이 나옵니다. Also hier kommt die Entscheidung Lots. 여러분 롯이 무엇을 결정했습니까? Für was hat sich der Lot entscheidet? 어떻게 결정했습니까? Wie hat er es entscheidet? 자기 보는 것을 따라서 결정했다는 거예요. Durch das, was er gesehen hat. 예, 자기를 신뢰하는 마음이 결정하게 만들었다는 거죠. Das Herz, das an sich selbst glaubt, hat es entschieden. 여러분 롯이 눈에 물이 넉넉하고 아름답고 풀이 많고 이런 것만 보이지. Also in den Augen von Lot war es bewässert, da gab es viel Gras und es war sehr schön. 여러분 롯이 요단 소돔과 고모라를 정확하게 볼 수 있는 눈이 있습니까? Aber hat denn Lot die genauen Augen, Sodom und Gomorra zu betrachten? 롯이 이날 선택으로 말미암아 이제 롯의 인생에 계속해서 고난과 고통이 찾아오기 시작하는 거예요. Und durch diese Entscheidung kommt der Leid und Qual in seinem Leben. 정말 많은 인생의 고난이 찾아왔습니다. Also es gab sehr viele Schwierigkeiten in seinem Leben. 근데 롯은 모르는 거예요. Aber Lot, er weiß es nicht. 왜 내 인생에 이런 고난이 오는지 롯은 모르는 겁니다. Er weiß nicht, wieso dieser Leid kommt. 예, 롯은 믿음으로 행하지 아니하고 보는 것을 따라갔다는 것입니다. Denn Lot, er ist nicht dem Glauben gefolgt, sondern das, was er selbst gesehen hat. 여러분 우리의 선택이 이렇다는 겁니다. Und so ist unsere Entscheidung. 예, 아브라함하고 같이 몇 년을 살면서 속에서 그런 많은 생각을 했을 거잖아요. Also für Jahre lang hat er mit Abraham zusammengelebt, aber in seinem Herzen hat er sehr viele Beschwerden gehabt. 아브라함하고 함께 살아봤으니까 Also weil er schon einmal mit Abraham zusammengelebt hat, 아브라함하고 사는 것보다 떨어져 사는 게 훨씬 좋다는 마음이 든 거예요. hatte er das Herz, wenn er sich von Abraham trennt und sein eigenes Leben führt, wäre es viel besser. 야, 아브라함하고 떨어져 사는 게 나한테 맞아. Aber für mich ist es besser, wenn ich mich von Abraham trenne. 자기의 경험을 따라 선택했고 Also er hat seine eigenen Erfahrungen, 예, 자기의 욕망을 따라서 선택했고 seine eigenen Willen 자기의 눈을 따라서 선택했고 und seinen eigenen Augen ist er gefolgt. 여러분 그 선택이 롯의 인생을 얼마나 아프게 만든지 진짜 말로 할 수 없다는 것입니다. Aber man kann es nicht in Worten zusammenfassen, dass diese Entscheidung, wie viel Qual es gegeben hat. 정말 그때부터 롯의 인생에는 정말 많은 고난이 아픔이 찾아오기 시작한 Und 겁니다. von diesem Moment an gibt es sehr viele Schmerzen und Leid. 여러분 이게 바로 우리 인간의 선택이라는 것입니다. Und das ist auch die Entscheidung eines Menschen. 자, 여러분 마가복음 6장을 보겠습니다. In Markus Kapitel 6, 마가복음 6장 17절입니다.
Markus Kapitel 6, Vers 17. 전에 헤롯이 자기가 동생 빌립의 아내 헤로디아에게 장가든 거로 이 여자를 위하여 사람을 보내어 요한을 잡아 옥에 가두었으니 Denn Herodes, hatte ausgesandt und Johannes ergreifen und ihn im Gefängnis binden lassen, wegen Herodias, der Frau seines Bruders Philippus, weil er sie zur Frau genommen hatte. 이는 요한이 헤롯에게 말하되 동생의 아내를 취한 것이 옳지 않다 하였음이라. Denn Johannes hatte zu Herodes gesagt, es ist dir nicht erlaubt, die Frau deines Bruders zu haben. 자, 여기에 헤롯이 왕이었는데요. Also Herodes, er war der König 야, 2000년 전이니까 und es geschah vor 2000 Jahren. 왕은 권력이 있죠. Also der König, er hat Macht. 왕이 뭘 하고 싶으면 할 수 있는 겁니다. Wenn der König etwas machen möchte, dann hat er auch diese Macht dazu. 왜? 왕의 말이 법이니까. Denn die Worte des Königs sind auch die Gesetze. 자기가 하고 싶은 것을 뭐든지 할 수 있는 거죠. Also er kann alles machen, was er möchte. 자기가 원하는 것을 막 하는 겁니다. Also macht er das, was er möchte. 근데 어느 순간에 가니까 해서 안 되는 것인데 원하는 거예요. Aber eines Tages macht er etwas, was man nicht tun sollte. 여러분, 이게 바로 인간의 욕망이라는 Und 것입니다. das sind dann die Begierden des Fleisches. 여러분, 왕이니까 보통 사람들이 하지 못하는 많은 것을 했을 거 아닙니까? Also weil er ein König ist, hat er bestimmt viele Sachen gemacht, welche ein normaler Mensch nicht tun kann. 당시 이스라엘은 로마의 속국이니까요. Also Israel gehörte ja zu der Zeit Rom an. 세금을 바친다고 백성들은 어렵게 살았습니다. Also das Volk musste die ganze Zeit Steuern zahlen und sie mussten dann ein sehr schweres Leben führen. 백성들이 못 먹던 좋은 음식을 먹고 Und er hat dann Essen gegessen, welches das Volk nicht essen konnte. 좋은 집에서 살고 Er hat in einem guten Haus gelebt. 정말 좋은 삶을 살았을 거라는 거죠. Und er hat ein wirklich sehr schönes, gutes Leben geführt. 근데 헤롯이 그것으로 여러분 만족이 됩니까? Aber war denn der König Herodes damit zufrieden? 여러분, 육체는요, 만족이라는 게 없습니다. Also im Fleisch gibt es keine Befriedigung. 만족할 것 같은데 만족이 안 돼요. Man denkt sich, damit wird man zufrieden, aber am Ende ist es doch nicht so. 또 새로운 것을 원하는 거예요. Man möchte immer wieder Neues. 그러다 보니까 해서는 안 될 것을 원하는 겁니다. Und dann möchte er etwas, was er eigentlich nicht sollte. 그게 뭐냐면 자기 동생의 아내가 너무너무 이뻐 보이는 거예요. Und zwar die Frau seines Bruders erschien ihm so schön. 여러분, 이거 아무리 내가 보기 아름다워 보여도 Auch egal, ob es in meinen Augen egal, ob sie in meinen Augen gut erscheint, schön erscheint. 이거는 여러분 넘어서는 안 될 선이잖아요. Das ist eine Grenze, welches man nicht überschreiten sollte. 여러분, 헤롯이 잘했습니까? Also hat Herodes es gut getan? 동생의 아내를 취했는데. Er hat die Frau seines Bruders genommen. 여러분, 이 헤롯이 잘못한 거 알죠? Also man kann doch sehen, dass Herodes das falsch getan hat. 근데 여러분, 이 이야기는 헤롯의 이야기가 아니에요. Aber diese Geschichte ist nicht nur die Geschichte Herodes, 여러분, 이 이야기는 누구 이야기입니까? sondern für wen ist diese Geschichte? 여러분, 이 이야기는 바로 우리 육체에 대한 이야기입니다. Das ist die Geschichte unseres Fleisches. 헤롯이 가지고 있는 그 육체 똑같이 우리가 가지고 있습니다. Also das Fleisch, welches Herodes hatte, ist genau dasselbe Fleisch, Ja, wie wir haben. 우리도 그렇다는 거예요. Und wir sind genauso. 우리 속에서 올라오는 욕망은 여러분 절대로 어느 것에 만족하지 않습니다. Also die Begierden, die in unserem Herzen kommen, sie können nie zufriedengestellt werden. 하나를 얻고 나면 또 다른 걸 얻고 싶고 Weil wenn man eins erhalten hat, möchte man auch das andere. 더 많은 걸 가지고 싶고 Man möchte viel mehr besitzen. 더 많은 것을 즐기고 싶고 Man möchte viel mehr genießen. 헤롯이 안 된다는 거 알죠? Und Herodes, er weiß ganz genau, dass er das nicht tun sollte. 잘못됐다는 것도 알죠? Er weiß, dass das hier falsch ist. 하지만 마음에서 그 동생의 아내를 가지고 싶은 마음 이것을 절제하지를 못하는 겁니다. Aber er konnte das Herz nicht kontrollieren, dass er die Frau seines Bruders haben wollte. 헤롯은 자기가 원하는 것은 반드시 가져야 되는 사람입니다. Also Herodes, er ist eine Person, der alles haben muss, was er möchte. 남이 뭐라 하든지 Egal, was die anderen sagen. 잘못된 것이 알아도 Obwohl er weiß, dass das hier falsch ist.
자기 속에서 올라오는 그 욕망을 절제하지를 못하는 거예요. Er kann die Begierden, die von ihm hochkommen, nicht kontrollieren. 그래가지고 동생의 아내를 강제로 빼앗아 버린 겁니다. Und er nimmt dann die Frau seines Bruders. 왕이니까 사람들이 아무 말도 못하는 거예요. Und weil er der König ist, können die anderen Menschen nichts dazu sagen. 왕이 이렇게 했는데 누가 무슨 이야기 하겠습니까? Ja, er ist doch der König, aber wer sollte ihm schon wagen, etwas zu sagen? 근데 그때 세례 요한이 이걸 악하다고 증거를 했어요. Aber dann hat der Johannes der Täufer gesagt, dass das hier böse ist. 예, 많은 사람들이 세례 요한을 하나님의 종으로 알고 있는데 Also viele Menschen kannten den Johannes dem Täufer als den Knecht Gottes. 세례 요한이 대놓고 헤롯 왕이 잘못했다고 죄를 지적한단 말입니다. Und der Johannes der Täufer, er sagt vor dem König, dass der König Herodes es falsch getan hat. 그래서 헤롯이 요한을 감옥에 가다 버렸어요. Also hat Herodes Johannes im Gefängnis gesteckt. 그리고 감옥에 있는 요한하고 세례 요한하고 자주 이야기를 했습니다. Und dann hat er mit dem Johannes, der im Gefängnis war, oftmals geredet. 여러분 20절에 보십시오. Und in Vers 20 헤롯이 요한을 의롭고 거룩한 사람으로 알고 두려워하여 보호하며 또 그의 말을 들을 때 크게 번민을 느끼면서도 달게 들음이러라. Denn Herodes fürchtete den Johannes, weil er wusste, dass er ein gerechter und heiliger Mann war, und bewachte ihn und gehorchte ihm im Manchen und hörte ihn gern. 예, 동생의 아내가 이름이 이제 헤로디아인데요. Also die Frau des Bruders heißt Herodias. 헤로디아도 욕망이 많은 여자예요. Und Herodias, sie ist auch eine Frau, die sehr viele Begierden hat. 그 동생이 헤롯의 동생이 빌립인데, Und der Bruder von Herodias ist Philipp. 야, 내가 빌립의 아내가 되는 것보다 왕의 아내가 되는 게 낫다 생각을 한 거예요. Also anstatt 내가 빌립의 아내가 되는 것보다도. anstatt die Frau von Philippus zu werden, würde ich König werden. 예. 그래서 헤로디아가 은근히 그걸 좋아하는 거예요. Und Herodias, sie hat es genossen, 이제 왕의 아내가 된 거죠. weil sie ist jetzt die Frau des Königs. 예, 자기 남편을 버리고, Sie hat ihren Mann verlassen und verworfen. 예, 겉으로는 어쩔 수 없이 끌려온 것처럼 말을 하지만, Und äußerlich tut sie so, als ob sie so von ihm ohne Willen genommen wird. 예, 사람들이 볼 때는 헤롯 대왕이 강제로 취한 것 같은데요. Also in den Augen von den Menschen sieht es so aus, als würde der König Herodes mit Gewalt sie zu sich nehmen. 근데 헤로디아의 마음을 보니까 Aber wenn wir uns das Herz von Herodias anschauen, 헤로디아도 이걸 원하고 있는 겁니다. können wir sehen, dass Herodias das auch möchte. 자기에게 좋은 기회라고 생각을 하는 거예요. Sie denkt, das ist eine gute Gelegenheit für sie. 그래, 빌립의 아내가 되는 것보다 왕의 아내가 되는 게 좋아. Ja, anstatt die Frau von Philippus zu werden, ist es besser, die Frau eines Königs zu werden. 정말 욕망이 많은 여자였습니다. Und sie war eine Frau mit sehr vielen Begierden. 그래가지고 자기가 이제 왕비가 됐죠. Und so wurde sie die Königin. 문제는 세례 요한이 잘못됐다고 이제 들고 외치는 겁니다. Aber das Problem ist, da kam jetzt auf einmal Johannes der Täufer und sagte, dass das hier böse ist. 그러니까 헤로디아가 요한을 죽이고 싶은 거예요. Und Herodias, sie möchte jetzt Johannes töten. 근데 죽이지 못하는 이유가 있습니다. Aber es gibt einen Grund, wieso sie das nicht tun kann. 왜냐하면 헤롯이 요한의 말을 달게 듣더라는 거예요. Denn Herodes, er hörte auf die Worte von Johannes. 왜냐하면 헤롯은 요한이 하나님의 종인 걸 알고 있었거든요. Denn Herodes, er wusste ganz genau, dass Johannes der Knecht Gottes ist. 또 자기가 잘못한 것도 알고 있고요. Und er weiß auch selbst, dass er gerade einen Fehler gemacht hat. 요한이 하는 말이 맞는 말이잖아요. Und die Worte Johannes sind ja auch richtig. 예, 아무도 자기의 죄를 지적해 주지 않는데 Und niemand hat bisher seine Sünden irgendwie beurteilt. 뭐 왕이 알고 있잖아요. Aber der König, er weiß es ja selbst. 겉으로는 말은 안 해도 사람들이 다 속으로 자기 욕할 거란 말입니다. Also äußerlich sagt niemand etwas, aber innerlich beklagen sich viele Menschen. 하지만 아무도 드러내놓고 말을 못하는 거예요. Aber niemand kann es offen sagen. 근데 세례 요한만 대놓고 이야기를 합니다. Aber nur der Johannes der Täufer sagt es ihm. 왕이 틀렸습니다. Ach König, du bist falsch. 아니, 잘못됐습니다. Das ist falsch. 동생의 아내를 취한 악한 겁니다. Die Frau seines Bruders zu nehmen, das ist böse. 돌려보내십시오. Lassen Sie sie zurückkehren. 너무너무 맞는 말을 하는 거예요.
Und er sagt nur Worte, die stimmen. 그러니까 말을 들을 때 고통스럽죠. Und als er dann diese Worte gehört hat, hat es ihm geschmerzt. 예, 요한의 말이 맞으니까요. Weil die Worte Johannes richtig waren. 들을 때 괴롭다 말입니다. Also es war leidenvoll und qualvoll, es ihm zuzuhören. 예, 괴로워하면서도 너무 시원한 거예요. Und obwohl es qualvoll war, war es zugleich auch erfrischend. 그래 맞아. Ja, genau, das stimmt. 그래 오라. Ja, du hast recht. 내가 악했어. Ich war böse. 여러분 헤롯 왕이 갈등을 느끼고 있습니다. Und der König Herodes, er hat gerade einen Konflikt. 하나님의 말씀과 욕망 사이에서 갈등을 느끼고 있습니다. Also zwischen dem Wort Gottes und seine eigenen Begierden hat er einen Konflikt. 근데 여러분 헤롯이 못하는 게 있어요. Aber es gibt eins, was der Herodes nicht tun kann. 말씀을 들으면서 가책도 받고 Also durch die Worte hat er auch Schuldgefühle. 예, 말씀을 들으면서 고통도 느끼고 아픔도 느낍니다. Und durch das Wort hat er auch Schmerzen und Qual. 야, 이 말씀이 오라. Ja, das Wort hat recht. 진짜 저분이 하나님의 종이 맞아. Er ist wirklich der Knecht Gottes. 그래, 내가 잘한 게 뭐가 있어? Ja, was habe ich denn schon richtig gemacht? 진짜 내가 한 것은 악한 Also 일이야. alles, was ich getan habe, war wirklich böse. 예, 말씀과 욕망 사이에서 갈등하고 있습니다. Also zwischen dem Wort und seinen eigenen Begierden hat er einen Konflikt. 여러분 갈등은 언제까지 갈등하냐면 선택할 때까지 갈등을 합니다. Und man hat einen Konflikt, bis man eine Entscheidung trifft. 여러분 딱 선택하는 순간 도마뱀 꼬리 잘려지듯이 딱 결정이 되는 겁니다. Und wenn man eine Entscheidung trifft, ist es so, als würde der Schwanz von einem Eidechs abgerissen. 근데 여러분 헤롯이 뭘 못하는 줄 압니까? Also wissen Sie, was der Herodes nicht tun kann? 예, 결정을 못하는 겁니다. Er kann keine Entscheidung treffen. 틀린 것도 아는데 Er weiß selbst, dass er falsch liegt. 자기가 잘못한 것도 아는데 Er weiß, dass er es falsch getan hat. 하나님의 말씀인 것도 아는데 Er weiß, dass das hier das Wort Gottes ist. 말씀을 들으면 고통스러운 것도 Und 아는데 er weiß, wenn er dem Wort zuhört, quält es ihm. 여러분 20절에 Aber in Vers 20, 헤롯이 요한을 의롭고 거룩한 사람으로 알고 denn Herodes wusste, dass er ein gerechter und heiliger Mann war. 두려워하여 보호하며 또 그의 말을 들을 때 크게 번민을 느끼면서도 달게 들음이라. Und er fürchtete und bewachte ihn und er gehorchte ihm im Manchen und hörte ihn gern. 예, 여러분 헤롯의 마음이 이해가 가죠. Also können Sie das Herz Herodes verstehen? 고통을 느낍니다. Also er hat Leid. 두려움도 느끼고 Er hat auch Furcht. 야 내가 정말 잘못했어. Er weiß, dass ich habe es falsch gemacht. 근데 헤롯이 못하는 게 있습니다. Aber es gibt eins, was der Herodes nicht tun kann. 예, 결정을 못하는 Er 거예요. kann keine Entscheidung treffen. 요한의 말이 맞으면 자기가 돌이켜야 되잖아요. Also wenn die Worte Johannes richtig sind, dann muss er ja zurückblicken. 요한의 말을 딱 받아들이려고 하니까 헤로디아를 잘라내야 되는 겁니다. Und weil er die Worte Johannes annehmen möchte, muss er die Herodias zurückbringen. 헤로디아를 잘라내려고 하니까 Und er wollte sich von Herodias trennen. 이 뭡니까? 헤롯의 눈에는 헤로디아가 너무 사랑스러워 보이는 겁니다. Aber in den Augen von Herodes sah Herodias sehr liebvoll aus. 헤로디아는 욕망이 많은 정말 독한 여잔데 Und Herodias, sie ist eine Frau, die wirklich sehr viele Begierden hat. 예, 이 여자도 자기 욕망을 이루기 위해서 무슨 짓이든지 할 수 있는 여자거든요. Und sie selbst ist auch ein Mensch, der alles tun würde, nur um ihre Begierden zu stillen. 근데 헤롯의 눈에는 너무 사랑스럽고 아름다워 보이고 여자다워 보이는 거예요. Aber in den Augen von Herodes sah sie sehr wunderschön, liebevoll und sehr gut aus. 그래서 남자들이 사랑에 눈이 멀었다 이런 말을 Und 해요. man sagt ja, die Männer sind blind vor Liebe. 그러니까 남자들은 사랑에 눈이 멀어가지고 여자들을 정확하게 못 보는 거죠. Also die Männer sind blind vor Liebe und können die Frau nicht sehr deutlich betrachten. 여러분 헤롯은 결정을 못 합니다. Also Herodes, er kann sich nicht entscheiden. 여러분 잘못된 걸 안다고 되어지는 게 아닙니다. Nur weil man weiß, dass man falsch liegt, kann man es nicht wieder zurückmachen. 예, 말씀을 듣고 고통을 느낀다고 해서 되어지는 게 아니라는 것입니다. Nur durch Qual und Leid wird es auch nicht besser. 예, 믿음이라는 거 결정을 해야 되는데 Also Glauben bedeutet, man muss sich entscheiden. 예, 결정은 하나를
잘라내는 것입니다. Aber Entscheidung bedeutet, eins muss man verwerfen. 두 가지를 가지고 있는 상태를 갈등이라고 하고요. Also wenn man zwei Sachen zwischen sich hat, dann nennt man das Konflikt. 예, 하나를 잘라내는 것을 선택이라고 합니다. Und eins wegzunehmen bedeutet dann Entscheidung. 여러분, 헤롯은 선택을 못합니다. Aber Herodes, er konnte sich nicht entscheiden. 왜냐하면 헤로디아를 못 잘라내니까. Denn er konnte Herodias nicht verwerfen. 잘못된 걸 안다고 해서 여러분 잘라낼 수 있는 줄 압니까? Denken Sie, nur weil man weiß, dass man falsch liegt, kann man es wegwerfen? 그러다가 결국은 세례 요한을 목 베어서 죽이게 됩니다. Also letztendlich kann er Herodias nicht verwerfen und 목을 베어서 죽여버렸습니다. 아. 세례 요한. hat Johannes den Täufer getötet. 예, 여러분 오늘 읽었던 사도행전 24장을 보겠습니다. Also zurückgekehrt in Apostelgeschichte Kapitel 24. 24절. Vers 24. 수일 후에 벨릭스가 그 아내 유대 여자 드루실라와 함께 와서 바울을 불러 그리스도 예수 믿는 도를 듣거늘. Nach etlichen Tagen aber kam Felix mit seiner Frau Drusilla, die eine Jüdin war, und ließ den Paulus holen und hörte ihn über den Glauben an Christus. 바울이 의와 절제와 장차 오는 심판을 강론하니 벨릭스가 두려워하여 대답하되 Als er aber von Gerechtigkeit und Enthaltsamkeit und dem zukünftigen Gericht redete, wurde Felix von Furcht erfüllt und er antwortete, für diesmal kannst du gehen 예, 시방은 가라 내가 틈이 있으면 너를 부르리라 하고 und für diesmal kannst du gehen, wenn ich Gelegenheit Zeit finde. 동시에 또 바울에게서 돈을 받을까 바라는 거로 더 자주 불러 같이 이야기하더라. Zugleich hoffte er aber auch, dass er von Paulus Geld erhalten würde, damit er ihn freiließ. 예, 헤롯하고 정말 비슷한 이야기인데요. Also das ist eine sehr ähnliche Geschichte wie von Herodes. 벨릭스는 유대 총독입니다. Also Felix, er ist der Apostel, 예, 유대의 총독 벨릭스는 er ist der Vorsitzende von den Juden. 예. 벨릭스는 원래 출신이 로마 출신입니다. Also Felix, er kommt eigentlich aus Rom 로마에서 이제 노예였어요. und er war ein Sklave. 근데 이 형이 벨릭스의 형이 있는데 Und Felix, er hat einen Bruder 그 형이 황제의 신임을 받았어요. und sein Bruder wurde von dem König gerufen. 그래서 그 형이 큰 권력자가 됐습니다. Und er wurde dann sehr mächtig. 그래서 형의 권력을 힘입어서 유대 총독까지 내려온 사람이에요. Und durch die Macht seines Bruders konnte er dann auch der Vorgestellte von dem 이제 Thron werden. 역사학자들이 적은 글을 보면 Und wenn wir uns das anschauen, 예, 이 벨릭스를 평가하기를 왕의 위치에 앉았지만 마음은 노예의 마음을 갖고 있었다 그래 이야기합니다. man sagt, Felix war in einer Position eines Königs, aber er hatte das Herz eines Sklavens. 벨릭스도 정말 자기 욕망을 위해서 무엇이든지 하는 사람이었습니다. Also Felix, er war auch ein Mensch gewesen, der alles für seine Begierden getan hat. 또 돈을 특히 좋아했다고 합니다. Und vor allem, er mochte Geld. 예, 돈을 위해서 유대인들도 많이 죽였다고 이야기합니다. Und für Geld hat er auch viele Juden umgebracht. 그 아내 이름이 드루실라인데요. Und seine Frau heißt Drusilla. 예, 드루실라는 헤롯 왕의 손녀입니다. Und Drusilla ist die Enkelin von dem König Herodes. 예, 이 드루실라도 원래 다른 남자하고 결혼을 했는데 Und Drusilla, sie hat eigentlich auch einen anderen Mann geheiratet. 너무 얼굴이 이뻐가지고 이 벨릭스가 자기 아내로 빼앗았다는 거예요. Aber weil sie so schön aussah, hat der Felix sie zu sich genommen. 유대에 와서 정말 악하게 살았습니다. Also hier hat er wirklich sehr böse gelebt. 예, 하지만 악한 벨릭스지만 Er ist zwar ein böser Felix, 하나님은 벨릭스에게 마지막 기회를 주셨습니다. aber trotzdem gibt Gott ihm eine letzte Chance. 예, 사도 바울을 만나게 해주셨죠. Er lässt ihm Apostel Paulus treffen. 예, 사도 바울은 예수님 이후에 가장 위대한 종을 사도 바울이라고 합니다. Also Apostel Paulus ist der größte Knecht Gottes nach Jesus. 예, 가장 위대한 하나님의 종을 만나게 해주셨다는 겁니다. Also Gott hat ihn, Apostel Paulus, den größten Knecht treffen lassen. 여러 날 있으면서 말씀을 들은 거예요. Und er hat dann etliche Tage mit ihm geredet. 바울이 의와 절제와 장차 오는 심판을 이야기했습니다. Und Paulus, er hat von dem Gericht geredet. 예, 벨릭스에게 너무 합당한 말씀이었습니다. Und er hat von dem zukünftigen Gericht geredet. Und es hat dem Felix auch gepasst, diese Worte zu hören. 예, 벨릭스는
의가 없고 죄가 가득 찬 Denn 사람이었고요. Felix, er hatte keine Gerechtigkeit, sondern er war voll mit dem Bösen. 정말 그 인생을 절제하지 못하고 산 사람이었습니다. Und er konnte sein eigenes Leben nicht kontrollieren. 자기가 원하는 것은 어떤 대가를 치루어서도 얻어야만 하는 사람이었습니다. Also er hätte alles getan, nur um seinem Willen irgendwie zu stehen. 바울의 말씀을 들으니까 두려운 거죠. Und nachdem er die Worte Paulus gehört hat, hatte er Furcht. 여러분, 말씀을 듣고 마음의 가책을 받고 두려워하는 게 믿음이 아니라는 거예요. Also Glauben bedeutet nicht, an das Wort zu hören und Angst zu haben. 여러분, 믿음은 말씀을 내 마음에 받아들이는 것입니다. Sondern Glauben bedeutet, das Wort anzunehmen. 근데 말씀을 받아들이려고 하니까 또 육체의 어떤 욕구가 일어나는 거예요. Aber wenn man versucht, das Wort anzunehmen, kommen die Begierden des Fleisches wieder hoch. 예, 벨릭스는 돈을 좋아하는 사람입니다. Also Felix, er ist ein Mensch, der Geld liebt. 예, 바울을 자꾸 불러가지고 말씀을 들으면서도 혹시나 돈을 받을까 하는 마음을 갖고 있었어요. Und er dachte, wenn er Paulus zu sich rufen würde, könnte er vielleicht Geld von ihm bekommen. 이 벨릭스는 특히 돈을 사랑하는 사람이었기 때문에 Also weil Felix ein Mensch war, der so gerne Geld mochte, 그 마음을, 돈을 사랑하는 마음을 잘라내지를 못하는 거죠. konnte er das Herz, welches Geld liebt, nicht wegschneiden. 결국에 벨릭스는 바울을 만났지만 구원을 못 받았습니다. Und am Ende hat zwar Felix den Paulus getroffen, aber er konnte die Rettung nicht empfangen. 그 뒤에 유대인들이 로마 황제에게 이 벨릭스를 고소를 했어요. Und später haben die Juden zu dem Kaiser aus Rom ihn verklagt. 그래서 로마에서 이 벨릭스를 다시 로마로 소환을 했습니다. Und man hat diesen Felix wieder nach Rom zurückgeschickt. 돌아가서 이제 어디서 살았냐 하면 폼페이라는 도시에서 살았습니다. Und zurückgekehrt lebte er in einer Stadt, genannt Pompeji, 예, AD 78년도에 im Jahr AD 78년. im Jahr A 78. 예. 거기서 한 12km 떨어진 베수비오 산이 있는데 Und 12 Kilometer davon entfernt gibt es einen Berg. 그 베수비오 산에 화산이 터졌어요. Und dort löste sich eine Flamme auf. 이 화산이 그대로 폼페이 도시를 덮어버렸습니다. Und dieses Feuer hat dann das ganze Stadt bedeckt. 예, 그래가지고 거기에서 여기 벨릭스하고 그 아내하고 자식들하고 다 죽었다고 역사학자들이 Und 이야기합니다. hier steht dann geschrieben, dass dann Felix und seine ganze Familie dann umgekommen sind. 예, 벨릭스에게 사도 바울을 만나는 건 인생의 마지막 구원을 받을 수 있는 기회였습니다. Also für Felix war es die letzte Chance gewesen, die Rettung zu empfangen, als er Paulus getroffen hat. 여러분, 제가 오늘 헤롯에 대한 이야기, 롯에 대한 이야기, 벨릭스에 대한 이야기를 했는데요. Also heute habe ich über Herodes, Lot und Felix geredet. 왜 이야기를 했냐 Und 하면 warum ich darüber geredet habe, ist, 여러분이 하는 결정은 다 이렇다는 것입니다. alle Entscheidungen, die Sie treffen, ist genau so. 여러분은 정확한 결정을 못 합니다. Sie können keine genaue Entscheidung treffen. 왜냐하면 내 마음 안에 욕심을 끊어낼 수 없다는 거죠, 우리는. Denn wir können unsere eigenen Begierden nicht wegnehmen, wegwerfen. 우리는 결정을 해도 롯처럼 어리석은 결정을 하게 Und 되고요. auch wenn wir eine Entscheidung treffen, dann entscheiden wir uns auf eine törichte Weise. 아니면 헤롯처럼 미루게 되고, Wie Lot. Oder wir verschieben es wie Herodes. 예, 벨릭스처럼 다음에 시방은 아니야, 다음에 이래 미루게 된다는 Und wie 겁니다. Felix sagen wir immer, ja, nächstes Mal und nächstes Mal und dann verschieben wir es so weiter. 근데 여러분, 사람들 중에 Aber unter den Menschen 내가 어리석다는 것을 아는 사람이 있습니다. gibt es Paar, die wissen, dass sie töricht sind. 야, 나는 롯 같은 사람이야. Ich bin ein Mensch wie Lot. 나는 헤롯과 같은 사람이야. Ich bin gleich wie Herodes. 야, 나는 정말 내 욕망을 잘라내지를 Ich 못해. kann meine eigenen Begierden nicht wegwerfen. 여러분, 자기가 어리석고 정확한 결정을 못하는 것을 아는 사람들은 Also die Menschen, die wissen, dass sie selbst keine gute Entscheidung treffen können, 예, 이 결정을 내가 헤롯을 잘라야 되나 헤로디아를 잘라야 되나 말아야 되나 이 내가 결정하는 게 아니라는 거예요. also sie entscheiden nicht selbst, ob sie Herodias wegwerfen sollen oder nicht. 예, 내가 헤로디아를 잘라내야지 눈물을 머금고 잘라내는 게 아니라는 겁니다. Also nicht mit Tränen schneiden sie Herodias von sich weg, 여러분, 내가 어리석은 인생임을 알면 sondern wenn man weiß, dass man töricht ist, 하나님의 말씀만이 참된 결정이야. kann nur das Wort Gottes das Wahre
sein. 이 결정만이 나를 복되게 하는 Nur 거야. diese Entscheidung kann mich zu einem segenreichen Leben führen. 하나님의 결정을 그대로 받아들인다는 것입니다. Und sie nehmen dann die Entscheidung Gottes an. 예, 세례 요한의 결정을 그대로 받아들이게 되면 Wenn man die Entscheidung des Johannes, von dem Johannes des Täufer annimmt, 여러분 그 속에 헤로디아를 잘라낼 수 있는 힘이 들어있다는 거죠. dann haben sie auch die Kraft und Macht dazu, Herodias von sich wegzuschwerfen. 그래서 여러분 인생에 우리가 어떤 결정을 할 때 Und wenn wir im Leben eine Entscheidung treffen, 우리가 지혜로운 사람이 되어야 되는 게 아니라는 거예요. müssen wir nicht die Weisheit besitzen. 그 일의 전문가고 정확하게 아는 사람이 되어야 되는 게 아니라 Wir müssen keine professionellen Menschen sein, die sich in diesem Bereich gut auskennen, 여러분이 지금까지 행해온 결정을 생각해 보십시오. sondern blicken Sie einmal zurück zu diesen Entscheidungen, welche Sie bisher getroffen haben. 제가 제 인생을 생각해 보면 Wenn ich in mein Leben zurückblicke, 인생이 너무 분명하게 나뉘는 겁니다. kann man es etwas ganz genau sehen. 내가 한 모든 결정은 실패였습니다. Alles, was ich selbst entscheidet habe, ist falsch. 예, 내가 잘한다고 했던 좋다고 했던 내가 한 모든 결정은 내 인생을 고통스럽게 하고 부끄럽게 만들었습니다. Also alles, was mir gut erschien, hat mich zum Ende zum Leid, zum Qual und zum Scheitern gebracht. 반대로 하나님이 하신 결정을 내가 믿었을 때 Aber auf der anderen Seite, als ich die Entscheidung Gottes angenommen habe, 제가 루드빅스에 살다가 프랑크푸르트로 오고 싶었습니다. also ich habe in Ludwigshafen gewohnt, aber ich wollte dann nach Frankfurt umziehen. 하지만 마음에 자신이 없었어요. Aber im Herzen hatte ich nicht diese Gewissheit. 야, 프랑크푸르트에 우리가 아는 사람도 없는데 Ja, in Frankfurt kennen wir keinen einzigen. 야, 우리가 어떻게 하지? Aber was sollen wir tun? 그때 제가 박 목사님하고 통화를 했는데 Und dann habe ich mit Pastor Park angerufen. 목사님이 이렇게 이야기해 주셨어요. Und Pastor Park hat dann mir gesagt, 네가 예수님 안에 있으면 wenn du in Jesus bist, 어디를 가든지 예수님 너를 돕는다. dann egal wohin du gehst, Jesus wird dir helfen. 무엇을 하든지 Egal 돕는다. was du tust, Jesus wird dir helfen. 저는 확신이 Und 없었지만 ich hatte nicht diese Gewissheit, 교회의 결정을 그냥 믿었습니다. aber ich habe einfach die Entscheidung der Gemeinde angenommen und geglaubt. 아, 그러면 내가 프랑크푸르트에 가면 하나님이 돕겠구나. Ja, also wenn ich nach Frankfurt umziehe, wird Gott mir helfen. 내가 일을 하면 하나님이 역사하시겠구나. Wenn ich arbeite, wird Gott wirken. 그래, 그 결정을 받아들인 거죠. Und so habe ich diese Entscheidung angenommen. 그리고 하나님이 우리를 프랑크푸르트로 올 수 있도록 이끌어 주시더라고요. Und dann hat uns Gott so geleitet, damit wir nach Frankfurt umziehen konnten. 제 인생에 너무 분명하게 볼 수 있는 게 Und in meinem Leben ist eins ganz genau, 내가 한 모든 결정은 우선은 좋아 보여도요. 시간이 지나고 나면 다 후회하게 되고 고통을 가져다 줍니다. alle Entscheidungen, die ich selbst gewählt habe, sie erscheinen zwar am Anfang sehr gut, aber am Ende bringen sie mich zum Leid. 반면에 하나님이 하신 결정은 Aber auf der anderen Seite, alle Entscheidungen, die Gott getroffen 내가 hat, 교회의 결정을 믿고 받아들였을 때 als ich die Entscheidung der Gemeinde angenommen habe, 여러분 그 모든 것은 내 인생을 축복하고 아름답게 만드는 걸 all 봤습니다. das hat mein Leben wunderschön und sein segenreichen Leben geführt. 여러분 아직도 갈등하고 계십니까? Und haben sie immer noch einen Konflikt? 아, 내가 헤로디아를 잘라내야 되는데 Ja, ich muss Herodias von mir entfernen. 아, 내가 그래 잘못했어. 악을 행했어. Ja, ich habe etwas Böses getan. 아, 내가 내 마음을 바꿔야 되는데 Ja, ich muss eigentlich mein Herz verändern. 아직도 여러분들이 여러분들의 마음을 바꾸려고 하십니까? Versuchen Sie denn immer noch Ihr eigenes Herz zu verändern? 여러분 말씀의 결정을 받아들이십시오. Nehmen Sie die Entscheidung des Wortes an. 여러분 말씀은 뭐라고 이야기합니까? Denn was sagt das Wort? 모든 사람이 죄를 범했습니다. Alle Menschen haben gesündigt. 나는 죄를 범했기 때문에 죄인이라고 생각합니다. Und wir denken, weil wir gesündigt haben, sind wir Sünder. 근데 말씀은 Aber das Wort 예수 그리스도의 구속으로 값없이 의롭게 됐다고 이야기합니다. sagt, durch das Blut Jesus Christus sind wir gerecht geworden. 여러분 말씀은 우리를 의롭다고 하고 Also das Wort nennt uns gerecht. 말씀은 우리를 거룩하다고 하고 Das Wort nennt uns heilig. 여러분 말씀은 우리를 온전하다고 이야기합니다. Und das Wort nennt uns vollkommen. 이게 하나님의 결정입니다. Das ist die Entscheidung Gottes. 여러분이
거룩하고 깨끗하게 살려고 하지 말고 Versuchen Sie nicht ein gerechtes, ein sauberes, reines Leben zu führen, 하나님의 결정을 믿고 받아들이십시오. sondern nehmen Sie die Entscheidung Gottes an und glauben Sie daran. 그 결정만이 여러분 인생을 복되게 하실 Denn nur 것입니다. diese einzige Entscheidung wird Sie zu einem segenreichen Leben führen. 예, 제가 다시 이야기 드리지만 Also ich sage es Ihnen nochmal, 여러분 우리는 헤롯과 같습니다. wir sind gleich wie Herodes. 절대로 헤로디아를 잘라내지 못합니다. Von uns selbst können wir Herodias nicht entfernen. 여러분이 결정하려고 하지 말고 Also versuchen Sie nicht selbst eine eigene Entscheidung zu treffen, 이런 내가 결정하면 나는 틀림없이 실패하는 거야. sondern wenn ich eine Entscheidung treffe, dann werde ich scheitern. 예, 미루다가 내일 계속 미루게 되거든요. Und man verschiebt es dann auf morgen und übermorgen, 예, 지금 결정 못 하니까 weil man sich jetzt gerade nicht entscheiden kann. 내일 해야지. Ich mache es dann morgen. 내일 잘라내야지. Morgen werde ich es dann entscheiden. 예, 내일 잘라내야지 하니까 오늘은 괜찮은 겁니다. Also morgen, weil man sich denkt, morgen werde ich es machen, denkt man sich, heute ist es noch in Ordnung. 그러다가 결국 세례 요한을 목베어 죽이게 되었습니다. Dann am Ende hat man Johannes dem Täufer umgebracht. 여러분 하나님의 결정을 믿으십시오. Also glauben Sie an die Entscheidung Gottes. 하나님 우리를 온전하다고 하셨습니다. Gott nennt uns vollkommen. 하나님 우리가 예수와 함께 십자가에 못 박혀 죽었다고 말씀하십니다. Gott sagt, dass wir mit Jesus am Kreuz gestorben sind. 여러분이 죄와 육체 정욕과 싸우려고 하지 마시고 Versuchen Sie nicht mit Ihren eigenen Sünden und dem Willen des Fleisches zu kämpfen. 예, 아니야 나는 십자가에서 죽었어. Nein, ich bin schon am Kreuz gestorben. 이제는 내가 산 게 아니야. Jetzt lebe nicht mehr ich, 내 안에 예수님이 살았어. sondern Jesus, der in mir ist. 여러분 하나님의 결정을 믿으시기 바랍니다. Ich hoffe, dass Sie an die Entscheidung Gottes glauben können. 예, 제가 기도하겠습니다. Jetzt möchte ich beten. 하나님 감사합니다. Lieber Herr Vater, ich danke dir. 오늘 여러 가지 선택과 결정에 대한 이야기를 나누었습니다. Heute haben wir über die Wahl und Entscheidung gesprochen. 말씀이 형제 자매들의 마음에 비춤을 주시고 Und das Wort wird in den Herzen der Geschwistern Licht geben. 참된 결정이 무엇인지 가르쳐 주셔서 Und es wird ihnen lernen, was eine wahre Entscheidung bedeutet. 내가 내 인생을 결정하는 게 아니라 Nicht ich entscheide etwas in mein Leben, 예, 하나님의 결정을 그대로 받아들이게 해주시옵소서. sondern lass ihnen die Entscheidung von Gott annehmen. 예배에 참석하신 모든 성도들을 축복하시기 바랍니다. Bitte segne alle Geschwister, die heute an den Gottesdienst teilgenommen haben. 하나님께 다음 한 주간도 맡기고 Ich übergebe dir auch die nächste Woche in deinen Händen. 예수님 이름으로 기도드리옵나이다. Und in den Namen Jesu habe ich gebetet. 아멘. Amen.